feiner Regen prickelt herab. Eiskalt, wie Nähnadelspitzen. Die Pferde bewegen traurig den Schwanz. Sie warten im Kot und schwitzen. Der Postillon stößt in sein Horn. Ich kenne das alte Getute. Es reiten drei Reiter zum Tor hinaus. Es wird mir so dämmerig zumute. Mich schläferte und ich entschlief. Und siehe, mir träumte am Ende, dass ich mich in dem Wunderberg beim Kaiser Rotbart befände. Hallo? Er saß nicht mehr auf steinernem Stuhl, am steinernen Tisch wie ein Steinbild. Auch sah er nicht so ehrwürdig aus, wie man sich's gewöhnlich einbildet. Watschelte durch die Seele herum mit mir im trauten Geschwätze. Er zeigte wie ein Antiquar mir seine Kuriosa und Schätze. Im Saale der Waffen erklärte er mir, wie man sich der Kolben bediene. Von einigen Schwertern rieb er den Rost mit seinem Hermelin. Größter Stolz ist, dass noch keine Motte die Seide zerfraß und noch kein Wurm im Holz ist. Und als wir kamen in den Saal, wo schlafend am Boden liegen, viel tausend Krieger, kampfbereit, der Alte sprach mit Vergnügen. Hier müssen wir leiser reden und gehen, damit wir nicht wecken die Leute. Wieder verflossen sind 100 Jahre. Und Löhnungstag ist heute. Und siehe, der Kaiser nahte sich sacht den schlafenden Soldaten und steckte heimlich in die Tasche dietweben einen Dukaten. Ich zahle einen Dukaten per Mann als Sold nach jedem Jahrhundert. Im Saale, wo die Pferde stehen in langen, schweigenden Reihen, da rieb der Kaiser sich die Hände, schien sonderbar sich zu freuen. Er zählte die Gäule Stück vor Stück und klätschelte ihnen die Rippen. Er zählte und zählte, mit ängstlicher Hast bewegten sich seine Lippen. Das ist noch nicht die rechte Zahl. Soldaten und Waffen habe ich genug, doch fehlt es noch an Rossen. Rosskammer habe ich ausgeschickt in alle Welt, die kaufen für mich die besten Pferde ein. Ich habe schon einen guten Haufen. Ich warte, bis die Zahl komplett. Dann schlage ich los und befreie mein Vaterland. Mein deutsches Volk, das meine harret mit Treue. Schlag los, du alter Geselle.
Schlag los und hast du nicht Pferde genug? Nimm Esel an ihrer Stelle. Es hat mit dem Schlagen gar keine Eile. Man baut nicht rum an einem Tag. Gut Ding will haben Weile. Wer heute nicht kommt, kommt morgen gewiss. Nur langsam wächst die Eiche. Und Shiva, Piano, Vassano, so heißt das Sprichwort im Römischen Reiche.